Herzlich willkommen bei Fjord und Feier. Ich nehme euch mal mit in meinen Sommerurlaub. Da sind wir für eine Woche Schleswig-Holstein, in kleinen Waabs, Campingplatz Heide. Da waren wir schon mal vor 2 Jahren und das ist eine Wohltat. Uns gefällt dieser Campingplatz und den Kindern ganz besonders. Die machen schon Pläne für Dauercamping. Ja, ist wunderschön und es tut gut nach dieser letzten Jahr 3 Wochen Südsee-Camp. Die sind direkt da. Also tut das wieder richtig gut. Das ist was ganz anderes. Und ja, und schon wieder fast Ende dieser einen Woche Urlaub. Bis jetzt kam ich nicht dazu, mal groß zu sprechen. Ist immer was los, immer Action. Jetzt sind die Kinder im Zirkus. Jetzt habe ich ein bisschen Zeit für mich mal. Und ja, mache ich das mal. Und vielleicht kann man das auf der Kamera sehen. Das sind Hasen. Ja, und morgen wird zusammengepackt. Müssen wir nochmal Gas tanken. Heute sagt meine Frau, Warmwasser ist nicht da, aber Gas leer. Das erste Mal. Aber zum Glück in 7 Kilometer ist eine Gastankstelle. Kann ich Gas tanken. Fertig. Man kann ja auch Gas kaufen, aber ich habe Gastank in meinem Auto. Aber ist nicht schlimm. Ich habe noch so einen mobilen Gaskocher mit. Ja, und heizen warm Wasser kann ich auch mit Strom. Geht Stromrechnung ein bisschen nach oben, aber dann ist das halt so. Ja, und morgen packen wir zusammen und dann geht's nach Rügen. Zu meinem Rasen Roland wieder. An den schönen Sandstrand. Bin ich gespannt. Natürlich nicht so einen traumhaften Blick. Werdet ihr noch sehen. Pause. Besten Stellplätze gekriegt in Campingplatz Heide. Mit so einem Blick ungefähr. Ich bin jetzt ein bisschen abseits. Ich ein bisschen freier reden kann. Genau mit so einer Aussicht werdet ihr noch in dem Video sehen, wenn ihr möchtet. Also wirklich, man denkt nicht, dass man auf einem Campingplatz ist. Habe schon versucht für nächstes Jahr, und die Kinder wollen natürlich nächstes Jahr auch wieder Platz zu kriegen. Wir müssen wohl richtig Glück gehabt haben. Man muss wieder abgesprungen sein und wir waren rechtzeitig da, um das zu buchen. Auch jeder, der da vorbeigeht, ist immer begeistert von diesem Platz. Wie kriegt man denn so einen schönen Platz und wie geil ist das denn? Es sind quasi auch 2 Parzellen, die wir zur Verfügung haben. Ich schätze mal, das ist so gekommen, es waren mal 2, aber wenn du auf dem einen stehst, kommst du auf den anderen nicht drauf mit dem Auto. Und daraus haben sie dann eine Parzelle gemacht und als Luxusvariante auf diesem Campingplatz. Aber schön für eine Woche ging der Preis. Und ja, den möchte ich natürlich wieder haben. Ich habe eine Anfrage gestellt. Vielleicht habe ich Glück. Gucke jede Woche danach, ob ich da was finde. Wenn man einmal Blut geleckt hat, möchte ich nicht hier mittig im Campingplatz. Das ist zwar trotzdem schön, aber ich möchte halt so einen Blick haben. Man möchte weniger einen Blick auf die Weißware haben oder auf andere Camper. Stehe ich nicht so drauf. Dann wünsche ich euch viel Spaß. Ich werde daraus, denke ich mal, einen Teil machen und ein extra Teil die Piratenüberfall in Eckernförde. Da werde ich einen Teil draus machen. Ja, ich wünsche euch viel Spaß und ich hoffe, euch gefällt das Video. Und ich denke mal, das wird eine Prozedur, die ganzen Dateien alle zusammenzufügen, reihenfolgemäßig. Und ja, das wird ganz schön viel. Aber egal, macht ja Spaß.
Warte. Das war aber knapp, ne? Wenn Niki jetzt ins Wasser rennt, kriegt er 5 Euro. Und mal rein da. Wenn du schon rein bist. Ein krasser Junge. Kalt? Okay. Ich stehe wieder zum Camp. Macht's gut, glaube ich. Okay. Das habe ich. Nur was Gutes sehe. Ja, da sind.
fine, I don't know. We say what hurts the most. Oh, I try staying calm, but you take it personal. All these firing shots and making ground, it's way too hard to call, but I still can't let you go. Yes, I'm stuck with you, and that's that. 'Cause when it all falls down, then whatever. When it don't work out for the better. If it just ain't right and it's time to say goodbye. When it all falls down, when it all falls down, all behind. All behind. Oh, jetzt tun die Oberschenkel weh. Wie eine Explosion. Wie eine Explosion. Deswegen auch einmal dieses Video mit der Seeschlacht auf der Ostsee mit KI. Da ist ein Jetski in die Luft geflogen. Zum Glück ist dem Fahrer nichts passiert. Lagen überall Wrackteile auf dem Wasser, hat gebrannt etc. Das war krass. Also ich habe nicht live gesehen, aber ich habe dann das Ergebnis gesehen. Und, ja, wirklich krass. Also aber die Soundkulisse war krank.
show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring tryna. This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you pull my key, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide. They say it's what you make. I say it's up to fate. It's woven in my soul. I need to let you go. Your eyes, they shine so bright. I wanna save that light. I can't escape this now unless you show me how. When you pull my key, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide. This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you pull my key, look into my eyes. Don't wanna talk, I need a moment before I go. It's nothing personal, I draw the blinds. They don't need to see me cry, 'cause even if they understand, they don't understand. Don't wanna talk, I need a moment before I go. It's nothing personal, I draw the blinds. They don't need to see me cry, 'cause even if they understand, they don't understand. Don't wanna talk, I need a moment before I go. It's nothing personal, I draw the blinds. They don't need to see me cry, 'cause even if they understand.
so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. And I hope that you are having the time of your life. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. And I hope that you are having the time of your life. I remember when I lost. I'm up the best, and if you see us sailing clear at night, we are best dressed. If you're still ready for a on its own, and sail away, and sail away, and sail away anymore. We'll do and disappear a day, and that's a big. When I'm afraid to fall, but watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away. Lauter, weil die kommen jetzt gleich. Wir sind die Piraten! Wir sind die Piraten! Das wollen wir euch verraten! Mit Säbel und Kanonen! Kommen wir ihn holen! An Gold wird es nicht fehlen! Wir werden es uns stehlen! Wir sind die Piraten! Wir sind die Piraten. Das wollen wir euch verraten! Wir entern jetzt den Hafen! Das wollen wir euch verraten! Oh, Mannschaft, macht die Fäuste da oben! Wir haben keine Angst! Es wird oft im Leben dazu kommen, dass euch jemand Angst machen will. Aber ihr macht dann die Fäuste hoch und sagt, wir haben keine Angst! wir haben keine Angst! Mein berüchtigter Piratenabend ist Kapitän in Schwarzwald und das hier ist mein Applaus! Lasst die Spiele beginnen! Denn was sind wir? Ja. Warte. Komm noch. Schieß endlich! Oh, sie werden beschossen! Geht zurück! Alles, was drin ist! Feuer! Feuer! Voll! Weiter! Es gibt noch... Oh! Hey! Heidewitzka! Abendest! Der Job wurde Geht zurück! Feuert! Lasst das Zeug hält! Versenkt diesen Kutter da hinten! Feuer! Rein! Feuer!
1, Feuer, los! Oh, schon wieder. Ich selber noch nicht gestellt. Oh, jetzt Keller! Wo seid ihr? Kann gerade da sein.